Geil, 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 jetzt steh' ich, vorher bin ich gesessen, du bist lustig und den Namen vergessen. Ich bin inskribiert für Philosophie, weiß nicht, wie man hinkommt, weil dort war ich nie. Ich bin nicht fresh, alles ist weich, im Bett mit einer Frau, das ist nimmer so leicht. Ich hab keinen Mut, kein nix gut, ich bin nicht gescheit, ich bin nicht so weit, mich einzureihen in das Ranking aller Männer und bevor ihr das macht, mach ich mich selber zum Brenner. Tut's nicht so, ihr seid's nix besser, ihr Macher, ihr Schaffer, ihr Kinoa-Essen, es geht um Kontrolle. Kurz und knapp und ich mein, hey, ich geb sie wenigstens ab, jetzt steh' ich und ich zähl' ohne Frust. Habt den Namen nicht vergessen, hey, ich hab' ich nie gewusst. Alex, wie geil ist Philosophie? Da denken wir drüber, na wo komm ich her, wo gehe ich hin? Man muss sich selbst kennen, sich alles abverlangen und alles, was man findet, warmherzig empfangen. Die Partnerin fürs Leben, nehmt irgendeine, ihm muss ihre Fehler ausgleichen und sie meine. Mein Job muss die Welt retten, Fußabdruck frei, sich permanent erfüllen und da ist auch schuldenfrei. Aber wir sind ja die glücklichen, mit allen Optionen, deshalb gibt's ja tausend Bücher zu. Wie soll ich wohnen? Und wehe dir, du bist nicht individuell. Du bist so falsch und verlogen, auch zu Facebook, aber schnell. Kreiere dir dann selbst, betäube dich damit, könnt ihr auch sagen, die legale Vanille-Hit. Aber ich bin aufgeschweißt, das Leben ist geil, so aufregend wie ein neues Legline-Zeit. Man kann alles schaffen, der Tag hat 24 Stunden, ich hab' heute mein altes Hacky-Sack-Wiederkunden. Hab da mitgespielt, dann war ich auch mit mir, ja und jetzt bin ich hier. Everybody's free to feel good, talking about my generation. Everybody's free to feel good, talking about my generation. Everybody's free to feel good, everybody, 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 everybody. Weiße Männer, geschichtlich betrachtet, sei es Dichterin. Hat alles platt, mit Krawatten schön matt, aber der, der alles hat, frisst sie satt in seiner Stadt. Alle Immobilien gehören drei Familien, beschwestigt bei Fluglinien, weil du bist nach Brasilien. Wo Frauen und Textilien gekauft, wie Hotensilien. Danke sein für deine widerlichen Lilien, während du zu Hause propagierst, wir wären gleich. Was soll der Feminismus? Es ist ganz leicht, wenn man was will, dann wird das auch erreicht. Sicher unterstütze ich euch, alles dürfen Frauen, ihr dürft dick sein, schief sein und schön ausschauen. Dürfen, dürfen, ich sehe deinen Nasen am Bordstein schürfen. Wir dürfen in die Schule gehen und strengen uns an. Doch egal wie viel wir aufzeigen, Duschen kommen dran. Unsere Namen merken und sich ein ganzes Semester nicht. Alex stört ständig, man kennt sein Gesicht. Wir dürfen dann auch gleich neben ihm sitzen. Wir sind ein guter Einfluss, auch er mit seinen Witzen kümmern, kümmern, kümmern. Das können wir so gut. Wir sind hysterisch, Alex hat gesunde Wut. Wir dürfen studieren und etablieren und parieren. Und heute traf die Goschen, wird mir niemand verschieren. Bis man aner nachgeht, naja, der Quant ist nicht weit. Ich bin in ständiger Abwehr nach Einbruch der Dunkelheit. Ich schaff das, ich lass mich nicht unterkriegen. Ich werde einen Vollzeitjob machen, unterkindkriegen. Ich bin politisch aktiv, ich schau auf meine Freundin und ich bin die aller, aller, aller Letzte, die jetzt weit. Ich bin stark und du bist schwach. Und bis ich das bewiesen hab, mach ich da einen Krach. Everybody's free to feel good Talking about my generation Everybody's free to feel good Talking about my generation Everybody's talking Everybody's talking Everybody, everybody, everybody Hey, die kleine Kumowa, zu viel Stress ist nicht gut. Du redest so schnell, dass mir das Hirn weh tut. Mal bin ich eh nicht, weiß auch nicht. Schau, in dem Licht ist meine Haut eher grau. Hey, Sarah, super fette Rhymes. Sie werden ja wirklich schreiben in den New York Times. Die Welt steht uns offen, machen wir was draus. Ich hab schon so lange nen Flixbus-Gutschein. Lange wie ne Reise, wo ist denn nicht so kalt? Ah, das mag ich wie alles. Bald. Jungs, es gibt so viel zu tun. Auf eurem Chromosom würde ich mich nicht ausruhen. Wir glauben zu kämpfen und haben doch schon aufgegeben. Versuchen nur in der Krisenflut zu überleben. Wir sind müde von Kämpfen, die wir noch nicht einmal begonnen haben. Nichts geht sich aus, während wir stetig weiter traben. Doch wo der Schmerz? Da die Musik. Doch wenn wir uns betäuben, gibt es keinen Antrieb. Also kommen wir zusammen zum Reimen und Tanzen. Albert, move. Schüttel deine Stirnstranzen. Alex, bewegt dich mal schneller aus dem Faultier. Und ich bin mal zu abwechslung, nur bei mir. Everybody's free to feel good. Talking about my generation. Everybody's free to feel good. Talking about my generation. Everybody's talking, talking. Everybody, everybody, everybody! Geil und macht oder was? Schüttel Shoutout !! ijn